beworben. Meine Kilo ist jetzt ein Kilo. Möchtest du meine Kilo einen Kunden angeben? Nein, weil ich noch keinen für ihn habe. Beziehungsweise kein Poster. Wenn ich naja, mit dem Baugrund Grafik auf okay. Jo. Und wenn ich von meiner Wetterbox auch nach hinten gehe, komme ich zu dem Hammer. Ich möchte vielleicht mit einen kaufen. Und ich kann sogar ganz viele kaufen. Was? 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 Wo bist du?